Hallo liebe RGB-Freunde und alle anderen, die sich halt auf meinem Kanal mir folgen und sich für meine Sachen interessieren, die ich mal immer so wieder vorstelle. Diesmal geht es jetzt um eine weitere Lichtsäule. So eine Art Lichtsäule habe ich schon mal vorgestellt. Der Unterschied zu dem vorherigen Lichtsäule: diese Säule ist ja ein wenig höher, die misst jetzt mal in der Höhe 1,20 Meter und besitzt jetzt mal eine Krone obendrauf in Kugelform, und der größte Unterschied, die ist ja 360 Grad beleuchtet, das heißt rundum um die Säule. Auch der Unterschied zu den vorherigen Lichtsäule, die ist dreimal so viel geladen. Das heißt, die hat dann extremes Lichtpower. So, ich würde jetzt mal ein bisschen näher dran kommen und ein wenig so eine Einführung machen, wie die aufgebaut ist und zu den technischen Sachen und so. So, wie man sehen kann, auf dem Tisch haben wir mal ein speziell eingefertigtes Stromnetzteil dafür. Dieses Stromnetzteil, das ist wirklich was ganz Besonderes. So was gibt es noch gar nicht auf dem Markt, wenn man sich so auskennt mit diesen Teilen. Für dieses Teil braucht man sich nicht zu schämen, so irgendwie vielleicht mal so hinter dem Schrank so verstecken. Man kann die sogar direkt auf dem Tisch hinstellen und das Teil sieht wirklich nach was aus. Ich würde jetzt mal so mal umdrehen. Auf der anderen Seite haben wir so eine 5 Volt Zeichnung. So, also lassen wir jetzt mit zur Seite, gehen wir zu der Säule. Wie man sehen kann, also jetzt haben wir so Frontseite, wir haben links, rechts 2 Schalter. Diese Säule ist ja bestückt mit 2 Controllern, B-Controller-System. Mit den Schaltern kann man zwischen den Controllern schalten. Also wie man sehen kann, also wenn ein Schalter zum Beispiel in einer Ausposition ist und den anderen halt man in Anposition ist, dann ist ein Controller aktiv und der andere dementsprechend aus ist. So kann man es halt wechseln zwischen den Controllern. So, auf der Rückseite haben wir jetzt mal 2 DZ-Anschlüsse für Stromversorgung. Dann haben wir QR-Codes für die 2 Controller, die sind per App steuerbar. Die Apps im Play Store, App Store kostenlos zugänglich, einfach runterladen und dann kann man die Lichtsäule ansteuern. In der Mitte haben wir nochmal ein außenliegendes Mikrofon, das bedeutet, die Lichtsäule unterstützt auch Soundeffekte. So, obendrauf haben wir so eine Kugel. Ich würde jetzt mal so kommen, um zu zeigen, wie die Kugel aussieht. Also die Kugel ist auch beleuchtet und auch aktiv. Genauso wie die Fußstandteil ist auch eigentlich komplett mit Dioden bestückt und auch beleuchtet. So, ich würde jetzt mal vorschlagen, dass wir jetzt die Lampe einfach anmachen und gucken, wie die sich so mit den Lichteffekten präsentiert. So Leute, jetzt ist die Säule angeschlossen und ich würde die jetzt mal anmachen, um zu zeigen, wie die Effekte sich so auf diese Säule so darstellen lassen. Und das wird jetzt mal echt sehr interessant. Also die hat echt was drauf. So, wir machen die einfach an. So, zu der Leuchte oder Lichtsäule soll ich gleich sagen. Ich habe die jetzt mal weit unter die Hälfte gedimmt, sonst ist die Kamera dann sofort geblendet.
Also dieses Lichtpower, was die da drauf hat, ist schon ein extremes Ding. So, ich würde jetzt mal hier mal ein paar Lichteffekte vorzeigen. Zu den Statikfarben würde ich jetzt mal gar nicht gehen. Also die kennt man ja so oder so. Also die 16 Millionen Farbtöne, die erzeugen kann, ist ja kein Thema. Also die ganz normalen gewöhnlichen Farbtöne, wie man es kennt, blau, rot, grün, violett, gelb und so weiter. Ne, alles Mögliche. Ich glaube, das ist jetzt nicht so ganz interessant, so wie die Lichteffekte. Ich habe mir jetzt mal ein paar Lichteffekte in Favoritenliste abgelegt, dass ich nicht speziell mal lange nach irgendwelchen Sachen da suche. Ist das auch möglich bei diesen Controllern, dass man hat zur Verfügung sozusagen eine Menge von Effekten, dass man da nicht so durchsuchen muss, dass man Lieblingseffekte einfach in Favoritenliste ablegt und dann entweder ein Effekt konstant abfahren lässt oder die ganze Favoritenliste eins nach dem anderen. Was das Ding eigentlich drauf hat, ist schon extrem schöne und geile Effekte. Also damit kann man echt eine schöne Lichtatmosphäre sozusagen in Wiederhollichkeit mal erschaffen. Hier ist eigentlich so, dass die Leuchte so abgestimmt ist, dass man auf jeden Effekt da Eingriff hat. Man kann den komplett mal in sich verändern, dass da ein neuer Effekt entsteht. Die Laufrichtungen kann man verändern, die Helligkeit, die Geschwindigkeit von dem Effekt und so weiter. Ist eigentlich alles möglich. So, ich würde jetzt mal hier mal was vorführen. Nehmen zum Beispiel so ein Effekt. So, was kann man jetzt mal machen? Zum Beispiel, dass man den Effekt von der Geschwindigkeit, Ablaufgeschwindigkeit zum Beispiel, beschleunigen kann, dass das schneller geht und dann halt dementsprechend ganz langsam von der Bühne geht. Oder wir können zum Beispiel den Laufrichtung, so wie ich das erklärt habe, ändern, dass das jetzt mal in eine andere Richtung läuft und dann dementsprechend auch so, was bedeutet jetzt mal ein Effekt in sich verändern. Das bedeutet zum Beispiel bei diesem Effekt habe ich die Möglichkeit von 1 bis 150 auf den Effekt zugreifen und den verändern. Das würde ich jetzt mal vorführen, wie das funktioniert. Ihr seht, wie der Effekt sich verändert. Man kann es dann so machen, dann so, und dann entsteht schon mal ganz was anderes. Diese auf sowas. Also so funktioniert das dann stufenlos mit diesen Effekten in sich verändern. So, ich würde jetzt mal zu den anderen Controller wechseln und euch zeigen, was der alles so drauf hat an den Lichteffekten. So, wir haben jetzt mal den zweiten Controller aktiv mit seinen Effekten. Jetzt mal auch mal ein bisschen umschalten, um euch zu zeigen. Was da
so alles möglich ist. Also natürlich alle Effekte kann ich euch nicht vorzeigen. Da sind ja einfach zu viele, da würde ich jetzt mal, da würde ich dafür vielleicht mal eine Woche brauchen, um alle Effekte vorzuführen, und zeitlich ist das jetzt dann nicht möglich. Also ich würde jetzt mal auch hier mal ein paar Effekte abfahren und dann dementsprechend, dass uns noch Zeit bleibt für Soundeffekte. Die gehören eigentlich zu meinen Lieblingseffekten, und da kann die Lampe sich echt extrem geil präsentieren. Ich habe jetzt mal auch mal die Geschwindigkeit von dem Effekt mal ein bisschen erhöht, dass man kann halt schneller dann durch die Menü gehen. Plus noch der Effekt, der ändert jetzt nicht abrupt nach 1-2 Sekunden, sondern der hat jetzt mal Zeit, um sich abzulaufen. Falls wenn einer oder der andere sich fragt, ja, ich würde mal gerne den Effekt zu Ende sehen, dafür ist ein bisschen Zeit knapp, würde ich jetzt mal ganz schnell vorführen, was da alles so möglich ist, also die wenigen Effekten. Und ich euch jetzt nicht so lange quälen und vorschlagen, dass wir einfach zu Soundeffekten wechseln und gucken, was da alles so abgeht. Und das wird wirklich spannend sein. Bleibt dran. So Leute, ich habe jetzt mal ein bisschen Sound dazu gegeben und die Säule ist jetzt mal im Soundmodus aktiv. Wir gucken mal einfach, was da so alles abläuft. Hier gibt es ja auch zig mögliche Sachen, was mit Säule anzustellen, also auf diesen Soundeffekten anzugreifen, so gut wie farblich, Laufrichtungen, Geschwindigkeit und so weiter. Einfach Unmenge Sachen, und die Säule ist jetzt mal so abgestimmt, dass die exakt auf jeden Sound reagiert, aber zwar sehr, sehr genau. Jetzt zum Beispiel bei diesem Effekt, wie bei allen anderen Effekten eigentlich, man kann es Folgendes machen, dass man bestimmen kann, in welcher Farbe der halt ablaufen darf. Also ich schalte jetzt mal einfach zwischen den Farben, wonach es mir gerade geht, und die Lampe macht das jetzt mühelos, ohne zu zucken oder zu mucken irgendwie weiter. So, jetzt könnt ihr sehen, dass ich ja auch die Richtung wechsle bei dem Effekt. Guckt euch einfach an, das ist echt nicht normal, das ist sehr, sehr, sehr verrückt, was die Lampe da abliefert.
ganz genau, dass die Lampe da direkt nach dem Sound geht. Music licensing reimagined. So, ich würde mal jetzt mal vorschlagen, dass wir jetzt mal zu dem Controller 2 wechseln und gucken seine Soundeffekte. Da sind ja auch mal Haufen viele geile Sachen mit dabei. So, Leute, wir sind jetzt beim Controller 2. Bei diesem Controller, was auch geil ist, also der verfügt über ein bisschen andere Möglichkeiten. Das heißt, das, was die Soundeffekte betrifft, bedeutet es lineale und Matrix-Effekte. Das würde ich euch dann so in der Laufe so ein bisschen genauer zeigen und erklären, was das zu bedeuten hat und wie die auszusehen haben. Sieht jetzt ganz genau, wie die Lampe drauf reagiert. Sobald der Sound irgendwie verschwindet oder der Pegel ändert sich, der Lichteffekt dementsprechend passt sich ganz genau an. Also wir sind jetzt mal bei linearen Effekten. Das, was jetzt abläuft. Jetzt aufpassen, wenn der Sound wiederkommt. Nicht normal, das ist echt geil. Also ich denke mal, diese Leuchte, diese Lichtsäule, egal wo die jetzt aufgestellt wird, in welcher Räumlichkeit, die wird die ganze Show rauben. Da kommt nichts dagegen, gar nichts. So, jetzt habe ich mal ein bisschen Sound gewechselt, dass das ein bisschen aktiver zugeht. So, ich wechsle jetzt mal einfach zu den Matrix-Effekten und wir gucken uns mal Matrix-Effekte an.
die Matrix-Effekte, die sind jetzt mal von der Flächendecken ganz anderes. Man sieht ja schon mal die Abbildung von denen. Man kann hier auch mal Angriffe machen, dass man selbst bestimmt, wie es abgehen sollte. Sollte es jetzt zur Mitte abgeliefert werden oder sondern von der Mitte aus nach Außenseiten. Solchen Sachen. So, jetzt ist derselbe Effekt, der davor war, in diesem Rotpurple. Da war ja von so zur Mitte ist er sozusagen gegangen. Jetzt geht er von der Mitte aus nach Außenseiten. Leute und so weiter. Man kann da wirklich mal endlos die ganze Sache machen. Ich würde jetzt mal vorschlagen, dass wir jetzt mal die Lampe vielleicht mal ein bisschen nochmal zum Schluss testen, wie ist tatsächliche Reaktion auf den Sound. Ich würde jetzt mal ein bisschen Sound ändern, um zu zeigen, wie fühlsam ist die ganze Sache hier. So, wir gucken jetzt anhand dieses Effekts. Und man sieht, wie die Lampe dann reagiert. So Leute, ich glaube, ich habe euch jetzt mal genug gezeigt von den ganzen Sachen. Dieses Video ist ja ein wenig lang geworden, aber ich denke mal, es hat sich gelohnt, das Ganze anzuschauen. Sowas sieht man wirklich nicht jeden Tag, das ist etwas wirklich mal ganz Besonderes. Ich bedanke mich für die Zeit, die ihr genommen habt für dieses Video. Es ist mal ein wenig lang geworden, aber es hat, glaube ich, Spaß gemacht und das war sehr interessant. Auf diese Note würde ich mich verabschieden und gebe ich mal auf den Weg für die Leute, die für sowas sich interessieren oder exakt diese Lampe haben wollen. Die wird jetzt mal zum Verkauf stehen. Ich würde jetzt mal meine Kontaktdaten in der Beschreibung hinterlassen. Einfach über WhatsApp oder direkt anrufen oder über die eBay Kleinanzeige mal anschreiben. Dort bin ich sehr stark vertreten für die Ambientebeleuchtung für Fahrzeuge. Einfach auf dem Kanal mal rumschalten, verschiedene Videos, die ich da ausstelle. Alles, was mit Fahrzeugen zu tun hat, ist ja verlinkt zu eBay Kleinanzeige. So könnt ihr mich finden. Und sage ich mal so auf diese Note, danke nochmal und bis zum nächsten geilen Video. Schaltet auch meinen Kanal, da kommen garantiert noch viele geile und interessante Sachen. Bis dann Leute, ciao!